Mozi Mabuse ist nicht nur eine unglaublich attraktive Frau, sondern legt als Tänzerin auch heiße Schritte aufs Parkett. Der 39-Jährigen sieht man ihr Alter kaum an. So erscheint die Mutter einer kleinen Tochter immer top gestylt in der Öffentlichkeit und dabei überzeugt Mozi vor allem mit ihren unglaublichen Lächeln. Die Profitänzerin ist eben eine echte Naturschönheit. Doch das sieht Mozi wohl etwas anders. Auf ihrem aktuellen Instagram-Posting hat sich nämlich eine Photoshop-Panne eingeschlichen und die Fans sind davon so richtig genervt. So viele Filter hast du doch gar nicht nötig, kommentiert ein Follower ihren Schnappschuss. Ihr neuestes Foto scheint tatsächlich zu polarisieren. Während die Sängerin auf ihrem Selfie in die Kamera lächelt, ist sie so glatt gebügelt, kaum wiederzuerkennen. Nicht ein einziges Fältchen ist zu sehen, hier hat sie ordentlich nachgeholfen. Doch während die einen kritisieren, vergeben die anderen Komplimente. Wow, du siehst mega hübsch aus. Oder bildhübsch steht unter ihrem Selfie. Egal ob mit oder ohne Filter, Mozi Mabuse bleibt eine Augenweide, die so viel Photoshop gar nicht nötig hat.